Ja, hallo, liebe Leute. Neues Tutorial, neues Glück. Hier möchte ich zeigen, äh, wie man ein, ich sag mal, Webcam-Stativ für einen 3D-Drucker baut. Geht darum, ich habe einen Tronxy X5S und da möchte ich gerne Webcam einbauen, die man dann schön positionieren kann, um eben hübsche Octolapse, also hier so Zeitrafferaufnahmen zu machen. Okay, ich habe das Teil auch schon konstruiert, das ist auch schon dran, aber ich habe schon gemerkt, da könnte noch was verbessert werden. Vor allen Dingen habe ich eine Webcam, da brauche ich auch einen anderen Anschluss. Fangen wir einmal an. In FreeCAD beginne ich im Part Design Modus. Neue Datei habe ich schon aufgemacht. Wir machen einfach einen neuen Körper und das wird jetzt das erste Teil. Das erste Teil, das wird diesmal nicht auf der XY-Ebene konstruiert, sondern auf XZ oder YZ. Ich denke, ich fange mal in XZ an. Das heißt, ich erzeuge eine neue Zeichnung auf der XZ-Plane und da ist sie. Und die Zeichnung, die fange ich hier unten an, gehe so nach oben und da haben wir jetzt ein paar Maße, die wir setzen müssen. Und zwar einmal will ich das, wie man das so oft kennt, symmetrisch machen. Und zwar hierzu. Und dann kriegt das erstmal eine Breite. Und das sind in dem Fall 40 mm. Die 40 mm, die kommen daher, weil mein Rahmen da hinten dieses doppelte Profil, das hat genau 40 mm. Also wird das entsprechend bemaßt mit 40 mm. Und die Höhe dieses ersten Teils, die soll sein 150 mm. So, jetzt kann ich da direkt erstmal Bohrungen rein konstruieren. Die können wir direkt im ersten Schritt dann mitmachen. Das heißt, die kommen irgendwie da, da, da und da. Die haben erstmal alle denselben Durchmesser bzw. Radius, also werden die gleich. Dann werden die halt symmetrisch zu dem. Diese beiden, da haben wir symmetrisch und ihr auch bitte symmetrisch dazu. Und dann werden die beiden ganz einfach senkrecht zueinander und schon habe ich die schön aneinander hängen und kann jetzt nur noch die Maße einfügen. So, das sind 4 mm Schrauben, die da durchgehen, also mache ich das hier einen Durchmesser von 5 und dann müssen wir die noch abstandsmäßig setzen. Die beiden Punkte kriegen einen Abstand von 20 mm und in der Höhe machen wir einen Abstand von 30 mm und zu der unteren Rand kriegen die einen Abstand von 10 mm. So, da habe ich erstmal unten die Schraubenlöcher. Damit wird das an diesem Rahmen angebracht. Okay, das habe ich schon gemessen. So, dann geht es weiter. Das können wir jetzt erstmal so, wie es ist, verlassen und wir erzeugen daraus ein Pad. Und zwar, das wird 4 mm. Also 4 mm Materialdicke und da habe ich das Teil. Wenn ich jetzt so da drauf gucke, möchte ich gerne in diese Richtung hier weiter konstruieren. Da machen wir eine neue Zeichnung. Und zwar, da wird nun hier so ein Rechteck rein konstruiert. Da können wir erstmal das Maß hier zu dem
Das sind minus 150 Millimeter. Und dann kriegt das Ganze hier, das ist natürlich auch symmetrisch, also brauchen wir nur den und die Linie zu selektieren und das Ganze symmetrisch zu machen. Und das Maß hier gut, mal schauen, wann immer denn da 20, ja, machen wir ruhig 20 und das kann ruhig auch hier die 4 mm kriegen. So, das wird jetzt hier auch ein Pad konstruiert und zwar in die Tiefe von 40 mm. Und dann machen wir das jetzt da und dahin. Ich mache mal wieder kurz oben für euch die Tastencodes an, dass ihr seht, was ich da drücke. So, das wird eine Verrundung. Und zwar die Verrundung. Das Teil ist breit 20, also können wir mal 10 versuchen. Wenn 10 nicht klappt, wie hier, dann nimmt man da 9,99999 und dann klappt das nämlich. So, dann, das ist das Teil. Wir können da OK klicken und dann kann ich hier noch ein Loch reinmachen. Und das wird jetzt aber nicht einfach ein Loch. Oder machen wir das ein normales Loch? Muss ich mal gucken. Nee, das machen wir nicht einfach ein Loch, sondern wir erzeugen von hier oben ein Loch da rein. Das heißt eine Zeichnung. Und da wird das wirklich ein rundes Loch. Und das kriegt einen Durchmesser von 10. Und das kriegt jetzt auch noch einen Abstand. Der ist minus 30. Habe ich das so gut konstruiert? Anscheinend hat er da schön gerastet. Okay, so, das Ding ist jetzt genau da, wo es hin soll. Und da mache ich jetzt aber zwar ein Pad, aber nicht durchgehend, sondern nur 2 mm. Das heißt, es geht nur bis da. Hier unten machen wir jetzt genau dasselbe. Auch, wir können erstmal das beenden hier. So, da kommt eine Zeichnung rein. Und das wird ein Sechseck. Und das kommt auch hier so schön auf die Mitte. So, dann wird das hier senkrecht. Das Maß von da nach da. Das wird 13 mm. Das ist auch, denke ich mal, der Radius dieses Kreises. Den könnten wir jetzt also auch, machen wir mal den Radius des Kreises, also den Durchmesser, das ist 13. Und dann muss noch der Kreis hier gesetzt werden, den Abstand dazu, das sind auch die minus 30. So, und da mache ich jetzt auch wieder ein Pad von 2 mm. Und jetzt sieht man hier, ich habe hier unten so ein, für so eine Mutter so ein Teil oben rund. Genau so möchte ich das haben. Okay, damit ist Teil 1 an sich fertig. Wir können weiter mit Teil 2 zeichnen. So, Teil 2 wird nun hier oben drauf gesetzt und das ist einfach nur so ein wie soll man sagen, eine Lasche oder was von 40 als 60 mm insgesamt lang. Das ist ähnlich wie dieses Teil hier konstruiert. Das möchte ich jetzt genau hier oben drauf haben. Ich will aber ein neues Teil anfangen. Also gehen wir erstmal her, machen einen neuen Körper.
Da ist er. Und in dem neuen Körper machen wir eine Datum Plane. Und die Datum Plane, die setze ich hier auf die XY-Achse. Das heißt, ich klicke das hier an, dann klicke ich die Fläche an, dann hat er XY-Plane 01. Und jetzt kann ich einfach hierher gehen in Z-Richtung und gebe da einfach mal 150 mm ein. Gucken wir, passt das? Ja, das passt sehr gut. Also haben wir die Datum Plane fertig. Können wir einfach OK klicken. So, auf die Datum Plane, da mache ich eine Zeichnung. Und da kann ich jetzt hier drauf weiterbauen. Das heißt, ich erzeuge ein Rechteck. So, das Rechteck, das hat eine Länge von 60 mm. Eine Breite von 20 mm. Jetzt müssen wir noch gucken, wie wir das hier bemaßen. Also da haben wir einmal einen Abstand. Ich mache erstmal die Origins hier wieder aus, dann haben wir die auch sichtbar. Also der Punkt dazu einen Abstand hat er jetzt nicht gemocht. Machen wir nochmal der Punkt dazu Abstand minus 10. Ja, sieht gut aus. Und der zu der Abstand, und das sind, denke mal, 20. So, nee. Doch, wird passen. Wird passen. So, da kann ich jetzt ganz einfach das schließen und erzeuge eine neue Aufpolsterung. Die ist wieder 4 mm dick und die wird wieder da, diesmal aber auch da und da. Wird die abgerundet und zwar wieder mit 9,999. Zweiter fertig, und da brauche ich jetzt mir die Mühe mit diesem Teil hier nicht zu geben. Da gehen wir einfach rein, erzeugen eine neue Zeichnung, und dann brauche ich jetzt zwei Kreise rein. Einer, der kommt dahin, kriegt einen Abstand hierzu von 30, hat einen Durchmesser von 10, und der zweite Kreis, der kommt hier hin. So, die haben erstmal denselben Durchmesser. Die sind bitte waagerecht, liegen die zueinander, und der Abstand ist 40. Okay, wir können das schließen, machen einfach eine Patch, sagen hier ruhig durch alles und okay. So ist der zweite Arm von diesem Stativteil fertig, und da kommt jetzt ein weiterer Part drauf, und zwar der wird ein bisschen komplexer. Den zeichne ich jetzt wieder so hier hin, und der wird oben drauf gebaut. Also mache ich ruhig wieder eine Datum Plane, aber erstmal einen neuen Körper. Und da machen wir die wieder hier sichtbar. Datum Plane. Und die Datum Plane, die soll selektiert werden. Die soll also auf dem liegen, und die wird jetzt hoch sein.
denke mal 154. Gucken wir uns das mal an. Ja, das sieht ganz gut aus. Da soll der genau hin. Das heißt, wieder Datumplane erzeugen und selektieren, Zeichnung drauf, und jetzt müssen wir da was hinzeichnen. Okay, das Teil, das sieht folgendermaßen aus. Das ist hier auch so ein Rechteck und es wird nur hier vorne weiter gezeichnet. So, jetzt machen wir erstmal wieder die unsichtbar, damit ich das hier schön bemaßen kann. Du zu dem Maß 20. Ausmaß, das müssen wir aber auch hier unten, Ausmaß ist 20 und der zu dem Abmaß 50. So, den lösche ich jetzt hier raus und kann jetzt hier vorne weiter zeichnen. Das heißt einmal daran, hierhin, dahin, dahin, dahin und dahin. Jetzt haben wir hier noch nicht alles korrekt bestimmt. Das ist waagerecht. Die beiden Punkte sind zueinander waagerecht. Das Maß hier können wir mal gerade bemaßen. Das sind, machen wir es ruhig, 25. Ich weiß gar nicht, was habe ich da original genommen. Das passt schon. So, das Maß hier, das machen wir 15. Und das dann werden, ich zeichne hier noch eine Linie rein. So, die Linie, die wird schön blau. Ist das hiermit? Ne, damit. So, das heißt, ne, das brauchen wir eigentlich nicht machen. Ich muss eigentlich nur sagen, du und du, ihr seid gleich. Und schon haben wir das Ganze richtig. Dass wir das noch bemaßen. Das habe ich gemacht. Ich mache auch mal 40. Schauen wir uns das mal an. Wie das aus? Ja, eigentlich schon. Gut, da können wir wieder schließen. Machen daraus eine Aufpolsterung. Da machen wir erstmal hier wieder die beiden. Erstmal OK klicken, dann eine Verrundung mit 9,999. Und das Ganze habe ich vergessen, das ist viel zu dick. Also gehen wir kurz hier wieder rein und machen das zu 4 mm. Jetzt können wir wieder das umticken und schon haben wir es fertig. So, das wird jetzt wieder so ein halbe Teil. Und damit ich hier unten reinzeichnen kann, machen wir erstmal den Körper aus und machen erstmal hier oben die Zeichnung drauf. Zeichnung da drauf, und zwar ein Kreis. So, der Durchmesser 10. Der Abstand 40. Der Abstand 30. Und dann können wir es schon reinschneiden lassen. Auch wieder hier mit nur 2 mm. Da ist zu. Dann gehen wir hier hin. Zeichnen noch eine Zeichnung rein. Und zwar wiederum ein Sechseck.
Durchmesser 13 und wieder die Bemaßung hier, der zu dem Maß 40, der zu dem Maß minus 30. So, da haben wir den auch drin. Schließen, Loch rein und Tiefe 2. So, jetzt sieht das genau aus wie da. Und wir können jetzt den zweiten Körper wieder aktiv machen und so sieht das Ganze aus. So, verbunden werden diese Löcher mit Schrauben und entsprechenden Flügelmuttern. Muss man schauen, wie lang die Schrauben werden. Das habe ich mir gar nicht so recht aufgeschrieben. Versuche es mal, man kann es ja immer noch ändern. So eine Schraube, da gehe ich jetzt erst einmal her, deaktiviere alle Körper und wechsle in den, wo ist er? Hier unten irgendwo, Thread Profile Modus. So, dann zeichnen wir ein neues V-Thread Profile. Das ist jetzt hier unten drin, deswegen machen wir den erstmal unsichtbar. Wir können auch die zurzeit unsichtbar machen. Da ist das Profil, was so rumrotiert wird und dadurch das Gewinde erzeugt. So, das selektieren wir jetzt und wechseln hier in diese Ansicht. Da haben wir es. Wir gehen auf ein Preset und wählen aus M10 Coarse 1,5. So, dann klicken wir einmal hier hin und dann sieht man hier 8,16 ist das Profil dick. Ich will eine Schraube machen, die muss dünner werden, damit die hinterher in die Flügelmutter passt. Da habe ich herausgefunden, wenn ich 0,6 mm da abziehe, dann komme ich damit ganz gut hin. Das heißt 8,16, das sind dann 7,56. Also tippen wir hier 7,56 ein und dann ist das kleiner geworden. Gut, jetzt erzeugen wir mit selektiertem Profil die Helix. Das machen wir hiermit. Und die ist jetzt lang. Kann man hier schauen. Helix selektieren. So. Die ist 15 mm lang. Reichen 15. Wir können die Schraube ruhig länger machen, da steht so oben was über. Also macht bei dieser Konstruktion keine Probleme. Also gehe ich nochmal hier auf das V-Thread Profile und da habe ich hier eingestellt, wie viel Drehungen sollen das sein. Das sind 10, da machen wir jetzt 15 raus. Und klick wieder auf die Helix, die müsste jetzt länger sein. 22,5 mm. Okay, so. Einmal das Profil, einmal die Helix auf Sweep. Bisschen weltweites Warten. Und da ist meine Schraube fertig. So, die Schraube, die möchte ich jetzt weiter konstruieren. Da kommt nämlich ein Kopf unten dran. Damit ich das machen kann, mache ich erst einmal, ich wechsle jetzt hier wieder in den Part Design Modus. Eigentlich in Part Modus, aber ich habe im Part Design Modus diese Funktion auch hier ins Menü reingeholt. Ich selektiere das und mache erstmal davon eine Kopie. So, da haben wir die Kopie als Part-Objekt und jetzt geht man im Part-Design-Modus einfach her und sagt, ich möchte einen neuen Körper erstellen. Dann erzeugt er einen Körper und der ist abhängig von der Sweep und wenn ich da was ändere, ändert sich das hier auch. Ist also eine ganz coole Sache. So, jetzt braucht man nur noch hier unten das zu selektieren und eine neue Zeichnung zu machen.
sage ich so einfach. Doch, macht er. So, da ist die neue Zeichnung und da mache ich jetzt wieder ein Sechseck hin. Mache ich das so? Dann mache ich das so. Da muss ich noch mal in mich gehen. Ich denke, ich mache den so. Das heißt, die werden senkrecht. Bitte senkrecht. Und der Radius hier, der wird jetzt nicht die 13 oder der Durchmesser, sondern der wird 12,8, sage ich mal zum Beispiel. Vielleicht sogar noch ein bisschen kleiner. Muss man, wenn man sowas konstruiert, wirklich dann mehrfach drucken und ausprobieren. So, dann können wir es schließen. Und da mache ich jetzt eine Aufpolsterung. Ich hoffe, die geht in die richtige Richtung. Ja. Machen wir ruhig mal 3. So sieht jetzt diese Schraube aus. Jetzt kommt das härteste in der Welt. So. Und zwar, ich schneide jetzt von dieser Schraube, da schneide ich was ab. Und zwar, wir können erstmal das hier beenden. Willst du oder willst du nicht? Okay, er hatte was zu tun. Da machen wir jetzt eine neue Zeichnung drauf. Und zwar möchte ich von dieser Schraube auf der einen Seite hier was wegschneiden. Und zwar -3. Gucken, wie das aussieht. -3,5. Ja, das sieht gut aus. Okay, da schneide ich jetzt was weg. Das heißt, wir schließen das. Und ich mache, wenn er mich denn lässt, hier so eine Tasche. Jetzt geht die nur in die eine Richtung. Ich möchte die aber symmetrisch haben. Und durch alles. Bisschen weltweites Warten. Okay, da. Jetzt kann man diese Schraube hier so drauf drucken. Und liegend. Das ist echt eine coole Sache. Und das mache ich jetzt einfach auf dieser Seite auch. Aber das mache ich auch nicht da, sondern da. Erzeuge hier erstmal OK drücken. Wieder ein bisschen weltweites Warten. Na komm. Ich glaube, das ist fertig. Dann können wir die Zeichnung da auch erzeugen. Jetzt machen wir dasselbe hier auf der Seite. Und zwar, du kriegst einen Abstand von 3,5.
Können wir schließen. Und auch eine Tasche. So, die geht in die falsche Richtung, also reversed. Und auch durch alles. Okay, Schraube ist fertig. So, okay. Okay, wieder ein bisschen weltweites Warten. Wir haben jetzt unsere 3 Körper und da unten haben wir diese Schraube drin. Man sieht, die ist viel zu lang. Egal, die kann auch oben überstehen. Das heißt, ich nehme jetzt diese Bitte und gehe auf Transform. Und jetzt bewege ich die einfach. Gehen wir in die Aufsicht. Wo soll die denn hin? Ja, das ist schon mal gar nicht so schlecht. Da kommt die nämlich hin. Wechseln in diese Ansicht und jetzt brauchen wir die nur noch nach oben ziehen. So. Und zwar so weit, bis die da so reinfährt. Und jetzt kann man hier gucken, ist die richtig? Ja, das sieht ganz gut aus. Kann man gerade hier so ein bisschen noch rausziehen. Also so wird sie wohl da reinkommen. Und da ist die erste Schraube. Okay, dann mache ich jetzt direkt eine Kopie davon. Das heißt, kann ich jetzt hier noch benennen, mache ich jetzt nicht. Gucken wir Copy Body 03. Okay. Hat er schon. So müssen wir noch pasten. Ich glaube, Steuerung V müsste da funktionieren. Und dann haben wir hier den Body 04 drin. Und den können wir jetzt auch bewegen. Transform. Ziehen wir hier so rüber. So ungefähr wird es hinhauen. Mal schauen. Ja, das sieht gut aus. Und der muss natürlich jetzt noch ein bisschen weiter nach oben. Und zwar gucken wir hier so rein. Ich glaube, da habe ich mich irgendwo vertan. Ne? Ja, aber kräftig. Die sind falsch rum hier gesetzt. Was machen wir denn da? Dann drehen wir einfach das Teil. Das heißt, können wir mal gerade OK drücken. Body 02, das bist du. Transform. Das ist natürlich jetzt blöde. Aber sei es drum. Das müssen wir einmal um 180 Grad drehen. Ist jetzt leider völlig daneben, aber dann kriege ich das wieder dahin geschoben. Da und da. Einmal Aufsicht. Boah, habe ich aber gut getroffen. Meine Herren, aber die Höhe noch nicht. Das heißt, wir gehen jetzt in die Ansicht. Gucken, wo kommst du denn hin? Da so drauf. Okay. So, die Schraube, die ist natürlich jetzt falsch rum. Ich sag gerade mal schauen, das war die 04. Können wir erstmal neu transform. Und zwar, die drehe ich jetzt gar nicht so.
Die drehen wir jetzt auch um 180 Grad. So, jetzt sieht man hier, dass die falsch rum gedreht ist. Das hat aber einen anderen Grund. Okay, gehen wir mal gerade hier raus. Gehe wieder, Buddy 03 ist noch aktiv. Da haben wir die Pocket, den Sketch. Müssen uns erstmal das hier unsichtbar machen. Oder machen wir mal die. Ja, da muss ich erstmal raus. Bin ich noch in irgendwas drin? Wie man hier sieht, da habe ich vergessen, den gerade zu richten. Der ist völlig grau und rüben schief. Buddy 02. Welchen Buddy habe ich denn jetzt aktiv? Buddy 3. Doch, das stimmt doch. Okay, die Schraube mal inaktiv. Das bist du. Buddy 2. Pocket 04. Sketch 08. Da ist er und den machen wir doch jetzt bitte senkrecht und schließen das Ganze und schon ist das richtig. So, jetzt müssen wir nur noch die Schraube da recht reinsetzen. Das heißt, es müsste Buddy 4 sein. Transform und können die jetzt hier so runterziehen. Kann man so von der Seite gucken, wie weit muss der denn da rein? Da muss ein ganzes Stück. So, danach geht's rein. So ist richtig. So sieht das Ganze jetzt aus. Jetzt können wir die anderen Körper wieder aktiv machen. Und die Schraube 3 auch. Buddy 3 ist das, glaube ich. Ist gar nicht so einfach rauszufinden. Klammern wir das mal ein. Buddy 3. So, da ist die eine Schraube, da die andere. Okay, jetzt müssen wir noch die Flügelmuttern dazu machen. So, die mache ich jetzt folgendermaßen. Davon brauchen wir ja 4 Stück. Dann gehe ich wieder her, mache erstmal die alle unsichtbar. Die Schrauben auch. Können wir noch hier beenden. So, dann gehen wir wieder in diese, wo ist sie? Thread Profile. So, ich habe keinen Körper selektiert. Klicke hier hin, erzeuge ein neues Profile. Wieder im Property View. Wir holen uns den Preset heraus, M10 Coarse, also grob. Und klicken einmal dahin. So, jetzt ist es ja so, das Ingewinde, das muss eher größer werden. Also vorhin habe ich
minus 0,6 genommen. Jetzt mache ich plus 0,6. Das heißt 8.76. Einmal dahin klicken und jetzt ist das schon fertig. So, das bleibt selektiert. Wir klicken auf die Helix und die Länge sollte für die Mutter, die wir vorhaben zu machen, völlig ausreichend sein. Das heißt, einfach hergehen, den und den selektieren und den Sweep generieren. So, das ist jetzt unser Schneideisen für das Gewinde. So, jetzt muss ich noch eine Mutter dahin konstruieren. Das heißt, ich wechsle jetzt hier wieder in den Part Design Modus, mache einen neuen Körper. Hat er noch irgendwas zu motzen? Hat er eigentlich nichts zu tun. Wir machen einen neuen Körper. So, da ist der Body 05 und das gibt eine neue Zeichnung. Die wird wieder in der XY Plane erzeugt. Und das wird jetzt hier eben das, wie soll die Flügelmutter denn aussehen? Gut, soll keine richtige Flügelmutter sein, sondern so ein Stern. Das heißt, wir zeichnen einmal so, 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 so und so. Okay, jetzt, was haben die zu tun? Der und der bitte symmetrisch dazu. Du und du bitte symmetrisch dazu. Ihr bitte symmetrisch. Ihr bitte symmetrisch. Und die brauchen jetzt, brauche ich hier nur noch 2 anzutippen. Der und der auch symmetrisch. Und habe den Stern fertig. So, jetzt geht es um die Maße. Also die hier, die müssen jetzt eigentlich immer so schön folgen. Kann man sich jetzt überlegen, wie weit möchte man die reinziehen. So. Der Abstand wird 8,63. Sieht ganz gut aus. Und der bitte auch. Abstand 8,63. So. Und dann haben wir hier noch das Maß, machen wir 25 und das Maß hier auch 25. So, das soll jetzt der Stern werden, dieser Flügelmutter, und können wir schließen und aufpolstern. Nicht 10, die wird auch nur, sagen wir mal, 4 mm. So, das soll die Flügelmutter geben. Und jetzt können wir die noch ein bisschen schön runden. Zwar, das ist wieder so eine FreeCAD Mistaktion hier, wenn er das nicht selektieren will. Den kriegt er hin. Ah, jetzt hat er ihn auch. Okay, ich mache die Radien alle gleich. So, dann haben wir noch. Du. Aber jetzt kriegt er. Also das ist wirklich bei FreeCAD ein bisschen nervig. So, Radius. Mal gucken, ob 5 geht. Nee, geht nicht. Geht 3.
Ja, 3 geht. Ist aber ein bisschen zu heftig. Machen wir lieber 2. So. Das nehme ich jetzt. Okay. Dann ich könnte jetzt die noch alle hier runden, nur das wird echt zu weit führen. So, dann haben wir also den Körper fertig und da mache ich jetzt einfach Folgendes. Ich gehe her, mache aus dem Teil hier erstmal ein Part-Objekt. Das mache ich, indem ich das selektiere und hier hinklicke. Dann haben wir das hier. Das ist nicht mehr sichtbar. Dann machen wir aus dem Sweep-Objekt, also aus dem Gewindeschneider, auch ein solches Objekt. So, das nehme ich jetzt, transformiere das und ziehe das so ein bisschen. Das haben wir jetzt nicht. Da müssen wir nehmen. So, dass der da auch hundertprozentig reinschneidet. Und okay, dann wechseln wir in Part. Wir selektieren die Flügelmutter, den Sweep und einmal dahin klicken. Und schon haben wir die Mutter mit dem Gewinde fertig. So, da machen wir jetzt einfach, ich mache es immer vielleicht einen Schritt zu viel, aber egal, Part Design, wir machen wieder eine Kopie davon und daraus mache ich den Körper. So, den nenne ich jetzt wirklich mal um in Flügelmutter. Und jetzt machen wir die anderen alle wieder aktiv. Der. Und dann haben wir hier Body 4 ist die eine Schraube, Body 3 die andere Schraube. Jetzt müssen wir eigentlich wieder alle haben. Jetzt kann man die Flügelmutter nehmen, Transform, gehen in die Aufsicht und dann gucken wir, wo wollen wir die denn überhaupt hin haben. Okay, ich sag mal, dann fangen wir damit an, ruhig da. So. Gucken wir mal aus der anderen Richtung. Da sieht man jetzt, so ganz recht ist das nicht. Aber so sollte eigentlich passen. Jetzt fahren wir das Ganze dahin. Und ziehen ihn jetzt da so hin. So, da ist die Flügelmutter, wie sie da halt drauf gedreht ist. Und dann machen wir OK, selektieren die, Steuerung C, Flügelmutter, Steuerung V, ist jetzt die nächste Flügelmutter, das sollte dann die hier sein, rechte Maustaste, Copy oder Steuerung C, drücken OK. Nee, ganz so recht war das nicht. Jetzt haben wir doch schon. Nee, die müssen wir erstmal bewegen. Okay, Transform. Die muss nach oben gezogen werden. Wir haben ja schon 2. So, und dann lasse ich die noch ein bisschen drehen, dass man sieht, dass das 2 sind. Okay, jetzt gehen wir her. Jetzt können wir die erste Flügelmutter einmal kopieren. So, erstmal hier OK drin. Dann Steuerung C. Jo, Steuerung V. Und da ist die nächste Flügelmutter, rechte Maustaste Transform und die ziehen wir jetzt hier so rüber. Ah, da wird sie an zurück. Na komm.
Da wird sie richtig sein. Ziehen wir die hier nach unten. Da hängt sie da dran. Und machen wir nochmal eine Kopie von der jetzt. Okay, drücken. Steuerung C. Okay. Steuerung V. Flügelmutter 3. Rechte Maustaste Transform. Jetzt können wir die auch hier so runterziehen. Da ist sie. Und die auch verdrehen. Ist das der richtige? Ne, das ist er nicht. Das ist der blaue hier. Okay, dann drehen wir die auch. So, jetzt sieht man schon, wir haben also hier unsere beiden Schrauben und die Flügelmuttern, die sind zum Kontern, dass man die so gegeneinander dreht, dass man damit was richtig festdrehen kann. So, jetzt. Okay, jetzt, das haben wir soweit fertig mit diesen gekonterten Muttern. Das können wir jetzt hier beenden. Die Muttern muss man eigentlich gar nicht so kopieren, weil wir brauchen die ja einfach nur mehrfach drucken, aber soll natürlich auch hier in FreeCAD schön aussehen. So, jetzt geht es hier bei dem Teil weiter. Da zeichnen wir jetzt hier was drauf. Moment, wir müssen, das war Unfug. Wir müssen jetzt aufs richtige Objekt. So, jetzt machen wir doch mal gerade Bezeichnungen. Das hier ist das Teil 1. Das hier ist das Teil 2. Moment, F2. Teil 2. Und kommen wir mal gerade. Das müsste eigentlich das Teil 3 sein. Genau, F2, Teil 3. So, Teil 3 wird jetzt aktiv gestellt. So, das ist jetzt das aktive Objekt oder aktiver Body. Und da können wir jetzt wirklich da zeichnen. Wir sind im Part-Design-Modus, ist korrekt. Und eine Zeichnung da drauf. So, jetzt zeichne ich hier wiederum zwei solche Rechtecke. Eins dahin, eins dahin. So, die beiden, die werden erstmal waagerecht verbunden. Dann haben wir hier das Maß. Das werden wir wieder dazu messen. Minus 45 mm. Sieht gut aus. Die beiden Maße, die sind natürlich gleich. Und das Maß ist auch gleich. So, machen wir erstmal das Maß 4 mm und der Abstand von den beiden ich mache erstmal die Bemaßung hier von dem einen hier. Das Maß ist 20. Okay. Und das Maß, das wird 40. So, dann haben wir die Teile da konstruiert. Da können wir jetzt einfach nach oben aufpolstern. Und wie weit wird das? 20, glaube ich. Gucken wir mal, 20 Euro, das sollte reichen. So, jetzt können wir wieder hier, wie man das vorhin gekannt hat. Du bitte und du bitte, du und du. Und ihr werdet wieder, kriegt wieder einen Radius von 9,999. Macht er nicht. Warum nicht? Sah gar nicht so schlecht aus. Wahrscheinlich zu viel. Machen wir nochmal einen Radius von 5. Geht. 9,9. Geht nicht.
Ich glaube, das Maß ist anders. Ich glaube, das habe ich nur 14 gemacht. Da machen wir 7,4999. Ja. Ist ein bisschen schmaler als die. Ich hoffe, das kriege ich so hin. Müsste aber gehen. So, das machen wir dann einmal hier eine Zeichnung drauf. Wir können das erstmal abschießen und da machen wir die nächste Zeichnung. Und zwar, da zeichne ich auch so einen Kreis rein. Der Kreis hat natürlich einen Durchmesser von 10 mm. Maß hier minus 50, minus 55, minus 22,5 wahrscheinlich. Minus 52,5. Ja, sieht gut aus. Und dann haben wir das Maß zu dem hier. Und das sind minus 12. Gut, schließen wir. Jetzt kann ich das ruhig durch alles laufen lassen. Das heißt, ich mache hier jetzt eine Vertiefung und sage Through. Okay, und auf diese Seite hier, da mache ich jetzt noch eine Zeichnung. Da mache ich wieder das Sechseck. Der wird senkrecht. Radius, Durchmesser wird 13. Und jetzt müssen wir noch den auf dieselbe Koordinate bringen. Das waren minus 52,5. Und das Maß waren die minus 12, wenn ich das richtig sehe. Okay, sieht gut aus. Schließen. Und da mache ich jetzt auch wieder so ein Patch, aber nur 2 mm. Jetzt habe ich da wieder so ein Part, wo ich die Schraube so reinzaubern kann. Und da kommen dann die Muttern ran. Und die muss jetzt bedeutend länger sein. Das heißt, wenn ich mir jetzt gerade noch mal hier das anschaue, wo haben wir den? Das war Part 2, Teil 3. Ja, das ist Pocket, da haben wir ein Patch. So, wie breit ist das ganze Teil hier? Das ist 40 mm, also muss die Schraube auch locker mal 50 lang werden. So, jetzt gehen wir wieder her, schließen den Sketcher, gehen auf dieses, wo ist es, Thread Profile, deselektieren jede Zeichnung, klicken ruhig auch daneben und machen neues V-Thread Profil und da haben wir es, Property View, wieder ein M10 Course 1.5. So, das wird wieder eine Schraube, also muss das hier kleiner werden. 8.16 minus 0,6, also 7.56. Selektieren. Der ist selektiert. Wir machen die Helix da drauf. Okay, jetzt haben wir hier bei dem Thread Count 10, das heißt, die wird 15 mm. Die musste aber, wenn ich es richtig sehe, 40 mindestens sein, sagen wir 50. Also
Taschenrechner 40 durch 1,5 ist also 26, also machen wir ruhig 30 Gewindeumdrehungen. Und das kommt alles da unten hin, da sieht man es. Das heißt, ich kann jetzt das Teil 1 hier wieder kurz deaktivieren. Da haben wir die beiden, den, und wir machen einen Sweep davon. So, da ist die Schraube fertig. Ich mache daraus, gehe in den Part Design Modus, mache direkt daraus eine Kopie. Und aus der Kopie ein Körper. So, dann können wir wieder hier im Körper, wir sind im Part Design Modus, einfach das da selektieren, machen eine neue Zeichnung. Okay, da hat der Junge was zu tun. Da ist das fertig. So, jetzt machen wir doch mal alles andere unsichtbar. Flügelmutter, die auch. Teil 2, Teil 3. Die eine Schraube, die andere Schraube. Und irgendwo ist noch eine Flügelmutter sichtbar. Gut, jetzt da haben wir unsere Schraube. Und ich mache wieder ein Sechseck. Ich springe im Sechseck. Ach ne, mache ein Sechseck. So, das. Da haben wir das Sechseck. Das wird wieder hier schön mittig. So, du wirst bitte senkrecht. Und den Durchmesser 12,8. So, da haben wir es. Können wir die Zeichnung im Combo View hier schließen. Und eine Aufpolsterung. Da machen wir da die 3 mm. Und okay. Jetzt kommt wieder derselbe Kram, den wir vorhin hatten. Das heißt, ich gehe hier rein, selektiere das hier und erzeuge eine neue Zeichnung. Und dann schneide ich das einmal da und einmal da. Erstmal auf der Seite hier. Maß hier minus 3,5. Okay, da haben wir die minus 3,5. Schließen das Ganze. Machen wiederum
eine Tasche. Die bitte wieder symmetrisch und durch alles. So. Willst du nochmal ein Ende finden? Ja, da haben wir das Ende gefunden. So, jetzt gehen wir wieder hier hin. Wieder den selektieren. Erstmal hier OK drücken, wieder ein bisschen warten. Hier sieht man es hier unten, das ist man, was der Prozessor gerade zu tun hat. Eine ganze Menge. Wenn das, okay, da wollte ich gerade sagen, erst wenn das wegklappt. Okay, jetzt können wir die nächste Zeichnung machen. Auch wieder hier auf diese Fläche. Wo bist du? Da ist er. Jetzt müssen wir auf der Seite das Ganze mal wie vorhin auch. Das heißt wieder so ein Rechteck da reinzeichnen. Abstand davon, ne, das war noch in der Rechteckfunktion, da bitte der Abstand 3,5. Okay, können wir schließen. So, da können wir jetzt auch wieder schneiden. Und er geht in die falsche Richtung, das heißt reversed. Und dann bitte durch alles. Wieder weltweites Warten. Und OK klicken und nochmal warten. So, da. Na, noch nicht. Hier muss das Fenster, okay, da ist das Fenster weg. So, jetzt haben wir die Schraube fertig. Gut, jetzt machen wir wieder einen anderen Kram aktiv. Teil 1, Teil 2, Teil 3. Sweep und so. Dann haben wir hier die Schraube. Die Schraube. Dann haben wir hier die Flügelmutter. Flügelmutter. Gucken, ob wir alles haben. Sieht nicht so ganz schlecht aus. So, da haben wir zwei Flügel, eine Flügelmutter. Ah ne, doch, da haben wir zwei, sind alle da. So, jetzt wird dieser Körper hier, den können wir jetzt verschieben. Also transformieren. Transform. Einmal wird der gedreht, und zwar in dieser Richtung hier, um 90 Grad.
Dann schieben wir den so ein bisschen hier rüber. Mal schauen, welche Ansicht ist die richtige. Ne, die nicht. Dann ist es die. Bewegen wir den erstmal so und ein bisschen darüber. Jetzt kann man hier reinzoomen und kann den hier so richtig schieben. Jetzt können wir den hier mit drehen. So ist er richtig. Das war jetzt nicht so gut, den schon zu drehen, aber man kann hier die Schrittweite umändern. Und das geht ja auch wirklich nur um das richtig. Gedruckt wird das ja nicht zusammen, sondern nacheinander. So, wechsel die Ansicht hier hin. Schauen wir hier rein. Ist das denn da richtig? Ja, das sieht schon mal gut aus. Da kann man den hier so reinschieben. Kann man hier wieder reingucken. Am besten da. Wie weit muss der denn? So ungefähr. So, hier kommt natürlich jetzt wieder ein Teil rein, wo dann hinterher die Kamera drauf kommt. Das ist aber aufgrund der Länge des Videos wirklich eine Sache, die mache ich später. Ich mache jetzt gerade nochmal die Flügelmuttern da drauf. Das heißt, ich kopiere mir jetzt irgendeine Flügelmutter, immer ruhig die erste. Oder können auch die letzte nehmen. Ist eigentlich egal, aber das ist die gedrehte. Die müsste eigentlich gerade sein. Ja, sieht so aus. Das heißt, ich kann erstmal das beenden. Die Flügelmutter, Steuerung C und Steuerung V. So, dann müsste die da drunter gekommen sein. Sollte es die sein? Wird wohl. Können wir mal gerade ausprobieren. Transform. Ja, ist korrekt. So, die. Gerade mal in die Aufsicht. Die drehe ich erstmal wieder gerade. Jetzt kann ich die halt so drehen, wie ich sie da wirklich benötige. So, und zwar, die muss halt dahin gedreht werden, also so rum. Aufsicht, nee, ich glaube die Ansicht. Bewegen, die kann ich jetzt hier so schieben und dahin schieben. Dann kann man wieder dahin. Kann schauen, dass man die dann hier richtig schiebt, wo die so ungefähr hinkommt. Gucken wir nochmal, das ist die Ansicht, will aber die haben. Okay, das kann so bleiben. Und man sieht schon, die Schraube ist ein wenig zu kurz. Die müsste eigentlich noch ein Stückchen länger. Okay, kann man immer noch hinterher verändern. Das heißt, kann ich mal gerade zeigen. So, das müsste ja eigentlich hier der Sweep sein, wo ich das letzte Mal den gemacht habe. So, wir gehen her. Ich beende das erstmal hier. Nach Designmodus. Ich glaube, ich muss dafür wieder in den wo bist du, in den Thread Profile wechseln, wenn ich den selektiert habe. Property View Thread Count. Nee, das ist der nicht.
Ach, das sind die Sweeps von den ganzen Flügelmuttern. Gucken wir mal hier. Sweep. Das ist er, 30. Da mache ich jetzt mal draus 38. Und schon klappt das nicht mehr. Schade. Steuerung Z. Okay, ich muss das reparieren und dann können wir da weiter schauen. Den hat er mir jetzt hier kaputt gemacht. Muss ich gucken, dass ich die Schraube nochmal neu mache. Okay, das ist aber jetzt erstmal dieses Tutorial. Ich habe euch hier zeigen können, wie man in einem Guss so ein Teil konstruieren kann und wo die Fallstricke sind. Okay, dann viel Spaß beim FreeCADen. Wenn euch solche perversen FreeCAD-Videos gefallen, dann lasst bitte ein Abo da und dann verpasst ihr nichts, auch wenn ihr die Glocke dann klickt. Okay, dann meldet euch, wenn ihr Fragen habt. Tschüss.